Lief Awohner, den Europadag von diesem Jahr erinnert wenig an den von 2020. Wir gesehen als am kleinen Kreis, sind via Live-TV beigeschaltet. Wie mit letzten Stunden konnten wir uns nicht vorstellen, dass wir auch 2021 nach der Corona-Pandemie zu leiden hätten. Den Europadag war markiert durch Fragen wie sehr kommen wir aus dieser Situation heraus, wie sehr können wir uns an der Gesellschaft abmachen, was für ein kurz-, langfristig oder auch nachhaltig wird die Pandemie haben. Kurz auch, wie geht die Europäische Union mit der Situation eins? Letztes Jahr haben wir auch unserem Unmut über mögliche Grenzschließungen freie Lauf gelassen, und wir alle wissen, was an der Montag noch geschieht ist. Etwas ist aber ernst wie das letzte Jahr. Die vielen Fragen, die wir uns gestaltet haben, haben Platz gemacht für eine neue Hoffnung. Eine Hoffnung, dass wir an den nächsten Wochen am Montag zurück an die Normalität kommen. Dass wir uns können in einer Sinn, so wie wir das gewinnt waren, und dass die Ökonomie anfängt mit Tränen für die Retarden abzuschaffen, die entstanden sind. Und auch wenn man die Impression hat, dass an dieser Krise erst dafür in der eigenen Idee gekehrt wird, wie auf internationalem oder europäischem Niveau, sind es eine Wichtigkeit, die sich mit Europa beschäftigen, die sich einig sind, dass die EU das Krise besser gemeistert hat wie vergangene Krisen und noch besser wie die Leute sich erhofft hatten. Und dabei war die EU, wie wir alle, wenig präpariert, ob das, was da bei uns durchkommen ist. Ein befreundter Doktor sagt für Rumänien zu mir, wir sind am Krieg. Wir sind am Krieg gegen die Gegner, die wir nicht gesehen, nicht riechen, aber in denen wir mit ganz viel mehr viel zu gehen ist. Eher auf EU-Niveau gehandelt gehen ist, und die Memberstaaten national agiert. Die einen besser, die anderen Männer. Italien und Spanien waren am stärksten betroffen und haben drastische Maßnahmen geholt. Ungarn hat die Pandemie genutzt, für Notstandsgesetze zu stimmen, die der Regierung quasi eine unbegrenzte Macht zugestanden haben. Schulen und Fabriken haben zugemacht, und die Regelungen von den EU-Memberstaaten wurden unkoordiniert appliziert, und an dem Nicht-Anhalen von EU-Recht wurde der Bannenhandel von zum Beispiel medizinischen Produkten ausgesetzt und Grenzkontrollen angefordert. So waren wir das letzte Jahr drin. Und aber wurden sich sehr der möglichen negativen Seiten von der Krise bewusst. Die Reaktionen waren sehr und solid. Kohäsion und Entschlossenheit standen unter dieser Söhnung. Stimmen so sogar, dass die EU so stark wäre wie 2007 nicht mehr. Auch wenn das mit den Impfungen nicht so geklappt hat, wie wir es das alle vorgestellt haben. An der Corona-Krise, und das soll den sich für uns anhalten, haben wir eine geliebte europäische Solidarität gesehen. Viele Ressourcen wurden mobilisiert, für die Gesundheitssysteme an den Memberstaaten zu helfen. Es gab ein spezielles Investitionsprogramm zur Stärkung der kleinen Mittelbetriebe auf den gesetzt. An ein 100 Milliarden starkes Instrument soll gegen die Risiken vom allgemeinen Chômage wirken. Für den Schutz von den EU-Bürgern hat die Industrie eine große Flexibilität gewiesen, an dem sie sehr reagiert hat, an Produktionen angepasst wurden. Es gab eine enorme Solidarität bei der Behandlung der Patienten, und da können wir als Lützburger Land ganz hilfreich sein, unseren Teil an dieser Herausforderung gelegt zu haben. Wir haben ausländische Patienten auf unseren Intensivstationen behandelt, Länder aus Südeuropa mit Material beliefert, das ist im Kontext von der Solidarität bei Schutz von medizinischem Personal. Und zu der Letzt haben wir Bürger repatriiert mit Hilfe von unserer Air-Rescue. Das war und ist eine gewaltige Herausforderung für Europa mit all seinen Memberstaaten an über 1,5 Milliarden Menschen. Das heute war und ist Teil vom Einigungsprozess, der nie rüber ist, an den alltag für eine neue Aufgabe steht. Mit der hybriden Integration hat sich ohne Zweifel der Charakter vom geeinten Europa verändert, aber auch die Begründung von dieser Einigung. Der Gedanke an das Motiv von der Friedenssicherung, was nach dem Zweiten Weltkrieg am Vordergrund stand, hat mit der Zeit die Bedeutung verloren. Neben der Frage von den Bannen und Außensicherheiten geht es heute vor allem um Wirtschaftsfragen, dem Umweltschutz und der Rolle von Europa an der Welt. Aus der Union von den Sondersreden gab eine Europäische Union eine wichtige politische Arena, an der wichtige politische Decisionen getroffen werden. Europa muss bereit sein, für die neuen Herausforderungen zu begegnen. Menschen in Europa sind durch Corona an ihre Grenzen gestoßen. An heute Europatag müssen wir uns Sorge gestehen, dass Europa auch aus den Grenzen gestoßen ist. Das Krise hat auch Riss zwischen dem Block und den Dach gelöst. 4 von 10 Leute spüren sich von der EU oder ihren Heimatländern vergessen oder am Start gelöst. Die Pandemie hat die verschiedenen Herausforderungen für den Zusammenhalt auf europäischem Niveau enorm auf den Prüfstand gestellt. Während die Pandemie die wirtschaftliche Auffälligkeit am Süden von Europa, wie an Italien, Griechenland oder Spanien, verschärft hat,
An der Grof zu denen mi reiche Länder mi groß riskiert ze ginn, gehören Länder aus dem Norden, wie Schweden, Holland oder Österreich auch, zu denen mi pessimistischsten Populationen an Europa, wann es Zukunftsaussichten geht. Frustriert von den Ländern aus dem Süden, die mit als Bremser von den Ökonomien aus dem Norden ugesehen gehen, könnten das sich löserlos von der EU distanzieren. Und Länder aus Mittel- und Osteuropa spüren sich tags nicht integriert. Der frühere Kommissionspräsident Jacques Delors so denke ja, die EU als etwas wie Velo, wann er nicht vierter fällt nimm. Das ist also kein Selbstläufer. Und nice, als es alle gute vier Matt an Pedalen zu drücken. Die EU hat gewissen, was sie kann, wann es drauf könnt. Mir muss nicht verständlich machen. An dat der nächster Generation matt op de Weg gehen. Zu hoffen bleibt, an ass, dass wir den nächsten Europadag an die nächste Europadeeg en hat andere Voraussetzungen können feiern, an dass wir am Kader vom 9. Mai an den Deeg rundrum Europa nach Mai op als der Södnung setzen können. Europa mehr an die Schule bringen heeschtet, mehr an eisen Alldach, dass wir nach Mai spieren werden im hun. Frieden an Einheit als keine Selbstverständlichkeit. Das muss an Bewusstsein von der Gesellschaft kommen, eine Gesellschaft, wo Zeitzeiten von Krieg und Misere rundherum immer mehr rar gehen. Es gibt keine Alternative zu Europa. Aber es gibt die Herausforderung und uns all, Europa alltag ein bisschen besser zu machen und nach mehr lebenswert. Vive d'Union, vive als Land an einem friedlichen, geeinten, erstarken Europa. Heute sind wir den 16. April und wir fangen die Feiersession an der Pop-up-Galerie zu Kehlen an. Es stellen heute aus den Marc Lepin, den Virgio Mauro, Christian Lang, den Christian Kiefer und den Jean Büchler. Ich will ein kleines Merci von hier aus um die Damen aus der Gemeinde, Julie Hansen und Pascal Emmeringer, die immer ganz spontan da sind für unseren Spot oder als Fisch am Boot zu erneuern und am Jour zu setzen. Ich wünsche den Expositoren viel Succès und viele Visiteuren. Merci. Mein Name ist Christine Lang, ich wohne hier in der Gemeinde Kehlen. Molen ist mein Hobby seit 10 Jahren. Ich gehe auch regelmäßig an Kuren hier in Lützeburg und noch auf Trier, wo ich dann neue Ideen und neue Techniken mit Themen hole. So Ausstellungen wie das hier fand ich immer ganz flott, für dann die Leute meine Arbeiten weisen.
Mein Nummer ist Sergio Mauro, wohnen zum Merzig, in 52 Jahren, an Schmolen sind 3-4 Jahre ziemlich spannend, figurativ und ein bisschen abstrakt. Ja, mein Name ist Jano Büchler von der KAP. Was kann ich belangt? Da habe ich gewiss leider, wie ich angefangen wie ich Pension gekriegt habe, weil für den Sport und Orchester am Programm waren und dass man nicht erlaubt hat, da ich doch schon meine Freizeit dafür zu opfern, aber am schönen Sinn vom Wort gemengt. Und zwar habe ich am Holz, am Steen, Marteler, Schiefer hauptsächlich in letzter Zeit verschafft. Ich will aber auch nach ein großes Merci lassen und den Nico Hammes an seinen Adjutanten André Gerges, die mir an all den anderen Artisten, die bis hier waren, sind, an nachkommen, das Location zur Verfügung zu stellen. Eine geniale Idee, die ich hoffe, nicht die letzte war. Also denke ja, Chapeau den zwei, super organisiert. Merci vielmals. Mein Name ist Marcel Epin, ich mache Fotos, mehr artistische Fotos. Fotografie ist für mich eine Nicht-Memoir. Wenn ich immer verehrte Sachen zu vergessen, Bilder zu vergessen, an einem Menge Fotos sieht auch Objekte, die ganz gerne vergessen gehen. Am Anfang also so ein kleines Bilderbuch über mein ganzes Leben. Voilà. Ja, mein Name ist Christian Kiefer, ich froh können für Heimat zu machen, heute zu Kehlen auf der Ausstellung. Ich mache seit ungefähr 20 Jahren Fotos und das hat sich entwickelt von der Streetfotografie bis eben auf Straßenporträts und nehmen auch zum Schluss manchen Studioporträts, die ein bisschen mehr artistisch sind. Auf alle Fälle meine Fotografie ist immer so, dass es hauptsächlich mit Menschen zu tun hat. Und wie dann auf den Fotos gesagt traue ich mich da doch ganz nah und leider run. Weil am Anfang eng sehr ass, dat den muss viel Kommunikation mit den Leuten tun, für das eng Vertrauen, für dann eng natürliches Foto zu machen, wo die Leute dann ganz natürlich drauf gucken. Neues aus der Pop-up-Galerie von Kielen. Nach 4 Zyklen mit über 500 Visiteuren fängt man heute, den 7. Mai, den 5. Zykel an. Mit folgenden Artisten: Claire Flamang mit Fotomontage, Tommy Bertemes mit Bildern, Colette Gerries mit Abstraktmalerei, den Alain Wildchen, genannt Wuppes, mit 3D-Bildern und Christa Pilaski mit Keramik. Je m'appelle Colette Gerges-Sournimont, artiste peintre autodidacte depuis une vingtaine d'années. Ma passion est l'art abstrait, ce que je vous présente aujourd'hui. Mais je voudrais aussi dire un grand merci à M. Nico Hammes et toute son équipe pour l'organisation de cette expo qui nous a réussi à tous. Merci, à bientôt. Mein Name ist Christa Pilarski. Ich arbeite seit ca. 40 Jahren mit Ton und habe in dieser Zeit verschiedene Techniken ausprobiert und für mich auch aussortiert. Für mich ist Ton ein sehr interessantes
und kreatives Material. Aber nun sollen meine Kreationen für sich und auch für mich sprechen. Mein Name ist Bertemis Romy, ich bin von Büttel. Seit ungefähr 4 Jahren habe ich die Acrylmalerei zu meinem Hobby gemacht. Ich male teils abstrakt, teils figurativ, verwende verschiedene Materialien und mache Gebrauch von diversen Techniken. 2019 habe ich halt zu Kielen am Cookie 2019 teilgeholt und habe mich gefreut, auch das hier an der Pop-Up-Galerie dabei zu sein. Moin sind den Wuppes von Hohen und seit 8 Jahren habe ich angefangen, 3D-Bilder aus Computerspielern zu basteln, für meine Partykeller auf die Mauer abzuhängen. Und Materialien, die ich dafür benutze, das hauptsächlich Papaya, Moosgummi, Styropor. Ja. Guten Mittag, mein Name ist Claire Flammann. Ich bin Künstlerin hier zu Lützeburg, unter anderem. Ich bin immens froh, hier bei der Pop-Up-Galerie von Kielen teilzuholen. Die Arbeit, die ich hier weise, ist eine ganz persönliche Arbeit, Affektbrücke, wo es am Anfang ganz persönliche Geschichte geht, im Gefühl, wie die ich durchstellen, an dem sie sich wie Seefenblosen fühlt, die mal wegschweben, mal abplatzen. Zu der Technik, dass aus sich eine Arbeit auf Computer, das heißt Fotos, die da rangeholt werden an den Computer und dann Fotomontage zusammengestaltet. Und die habe ich auf 2 Art und Weisen rausgedrückt. Die erste ist dann auf Alu, die Bond, das ist ein Print, auf ein ganz leichtes Material. Und die anderen, die sind auf Produit geprintet, das heißt, ob durchsichtige Folien, die ich dann, wo ich die Männer schon ausgeschnitten habe, und eben neu zusammengesetzt habe, an gläsernen Rummen. Feierabend vun der reduzéierter Feierlichkeit zum 75. Gründungsjahr vom FC Kielen hätten sich Supporter vom Kieler Fußball, Black Lions, sich das Keier eng Spezialchoreografie aufhellen gelassen. Gründungstag selber hat ein Organisationskomitee von der Feierlichkeiten an die Kielner Musiksaal angelöden. Christian Krämer ist als engeriert auf Gründungsjahren ergangen und dat aufwieselnd mit dem Roman Kockelmann, Präsident vom Organisationskomitee. Ein kleiner sportlicher Verein geboren und auf den Namen FC Kiel gerufen. Mord kriegt der Verein also 75 Jahre, misst seine zweite Impfung han rund sich schon und ist noch immer rüstig, jung und aktiv. Auch wenn gerade die rohes Cäsar aus seiner Vereinsgeschichte han rund sich hört. Aber ganz die Feier geht es nicht. Der Chefin macht Bissen wird Glückwunsch von Gemengeseite überbracht und ist als engeriert auf die Infrastrukturen vom FC Kielen ergangen. Der FC Kiel kann eine ganz stolze Geschichte zurückgucken.
Ich selber war 10 Jahre lang Spieler beim FC Kiel, war auch ein paar Jahre am Komitee, und Jahre lang auch Busse trainiert. Der Tisch blicken auch auf eine ganz erfolgreich und eine ganz schöne Zeit, die ich zusammen mit dem FC Kiel hatte, zurück. Das, was bleibt, das sind Erinnerungen. Die Kippe hat ein bisschen gelitten, Banner sind teilweise Futti und hier und da. Aber das, was bleibt, sind Erinnerungen. Ich meine, das, was den FC Kiel charakterisiert, sind die Erinnerungen, die in Allgäu für sich persönlich macht, sind die Erinnerungen noch, die an der kollektiven Memoir von der Gemeng bleiben. Und dafür fand ich doch immens flott, dass ein Organisationskomitee entschieden hat, für so ein Buch zu realisieren, die dann eben noch die Erinnerungen an der Memoir eben noch festhält. Das fand ich ganz, ganz gut. De Fred Keup, Präsident vom FC Kielen, huet sich als engeriert gern und Ufangsjoren beim Kielner Football erinnert. Vom Verein sind haut ganz höfrig als Präsident für beim Startschuss von den 75 Jahren, die wir feiern können, probiert zu richten. Der Bob Gebele, den Black Lions vertreten huet, als ob Geschichte vom Supporterclub ergangen, an huet und Busheisecher erinnert, die demals als Tribün Terrain stungen, a genau do sind Black Lions an Lewe gerufen gehen. Also umfang wir stungen immer zu summen, wir noch nicht an einen Numm. Das ist recht 2017 geschieht, so wie sich das gehört für Kielner Verein. Natürlich dürft bei so einer Feier ein Geburtstagskuch nicht fehlen. Und Christian Krämer wird es natürlich gelos, für den Kuch abzuschneiden. Lieber Anwohner von der Gemeinde Kiel, wir stehen hier in dem wunderschönen, Leben, Klängen, Zirkuszelt zusammen mit John Happy. Wir sind ganz froh, dass wir den Projekt heute zusammen realisiert konnten. Wir hatten schon für November hatten wir geplant, den Zirkusprojekt heute zu machen. Und das hat leider ein bisschen Corona-bedingt aufgesucht. Wir sind ganz froh, dass wir das konnten aber planen. Ich meine, in der ganzen Zeit, Pandemie, die am meisten immer mussten haben, das sind die Klänge und dann sind die Männer jung. Und dafür sind wir froh, dass wir heute können, so bieten auch für uns die junge Bevölkerung. Wir hatten insgesamt 7 Seancen, die wir geplant haben, waren plus minus 200 Leute, die sich schon gemeldet hatten für den Zirkus an die verschiedenen Seancen, die wir geplant haben. Ich will aber ganz gerne noch den Artist selber zu Wort kommen lassen. John Happy, erzähl uns mal ein bisschen über dein Zirkusprojekt. Merci Marc. Voilà, moin Upsop. Moien leef Mënschen, die dat kucken weil de Pro dats en Zirkus en Wanderzirkus deneben idee huet vu Gemeng zu Gemeng an da bist so all Traditionen oplewelos natürlich bisssen so Kartiers abecht wie ich dat so nennen geht bisssen Rëms fir de Kartier enker fir im moment bisssen zu verzauberen an einfach de Leiit einfach bisssen so en schöne Moment ze schenken an weil sie froh dass Gemeng Kielen weil op dessen Projekt matgangen ass an Di ders der woch fir mech so mat der Joren bis zu schaffen fir déi mal bisssen also net Rëm awer einfach bisssen zu aktivieren, bisse Diablo leeren zu spielen oder bisse Workshoppen zu machen. Wir hatten da doch das gemacht. Leider waren doch viel an der Peicht Vakanz, dat waren der pur Hai, die konnten dat genießen an ich hoffe auch, dass wir vielleicht eine weitere Edition können machen, dass nach mehr Menschen, kleiner und größer, an schöner, an ganz schöner können hier mitholen, ein Spektakel gucken kommen oder vielleicht eventuell einen Workshop mitmachen. So, nun ich aber genug geschwärzt. Marc. Merci, Marc. Ups. Ah ja, nee, John. Ja, wir werden bald von der Zukunft noch weitere Projekte noch zusammen machen. Das ist ein ganz flott zusammenarbeit. Das ist entstanden letztes Jahr an der Corona-Zeit, wo wir mit Yuki TV auch den Halli Rally lanciert hatten, wo John Happy auch Challenges gemacht hat. Und ich wäre froh, wenn wir in Zukunft könnten mit den Jungen aus dem Jugendhaus oder eben auch aus der Maison Relais noch könnte weiter Projekte machen oder aus der Schule. Wir hatten eben auch nicht in den öffentlichen Seancen, hatten wir auch noch zwei Seancen, die just für die Maison Relais geplant waren von der Gemeinde Kielen. Und eben noch einen kleinen Workshop mit den Jungen aus dem Jugendhaus, was doch ganz, ganz flott war. Auf jeden Fall, vielmals merci, wir freuen uns auf jeden Fall auf den Zirkus. Ja, dann schmecken Sie mal sehen. Okay. Also ich meine lieber Zirkus hier wie Zirkus daheim und das ist eigentlich also gut Wort für aufzuschließen. Yes. Merci. Der Chefverrat von der Kielner Gemeng bietet hier eine Anwohner die Möglichkeit, sich gratis engem zertifizierten Autoschnelltest zu unterziehen. Das ist am Kader von neuen Covid-Gesetz.
Den Test ass 24 Stunden gültig. Mei Informationen fand Dir op www.kehlen.lu. So, die lief Awohner aus der Kielner Gemeng sind am neue Cabus. Der Cabus, das ein neues Kapitel an der Kielner Mobilität, wenn ihr so wollt, ein neuer Rufbus, den für die Awohner aus der Gemeinde Kielen gedurcht, dass den nicht nur Territoire von der Gemeinde Kielen führt, aber hauptsächlich hier. Das ist eine Demand, die an den letzten Jahren DAX und als Gericht, Ginas von Schlift, organisiert, so etwas guckt, dass so etwas zu Weg kriegt, für einen flexiblen Rufbus auf den zu stellen, und du haben das gemacht. Du haben als die Cap zusammen gestreckt, wir haben mit der Firma Demi Chandler zusammen gesagt, und du haben ein Konzept ausgeschafft, den dann lo 1. Juni an die Realität übergeht. Der Tisch der Cabus fährt von 1. Juni Territoire von der Gemeinde Kielen auch ein bisschen drüber raus. Dominik von der Firma Demi Chandler, den war an den Planungen mit dabei. Dominik, was ist das für einen Bus und wie flexibel für den Bus? Flexibel ist auf alle Fall. Das heißt, an der Kieler Gemeinde kann jeder holen, egal wo er will. An darüber raus auch nach Richtung Kirchbirch an Spidol, an Avro, an Sergal oder bei l'Etoile oder eben op Kapellen op Gar. An wenn wir lo banne sind, das ein Modell Sprinter, wie das so üblich ist bei den Rufbussystemen, die auch für andere Gemeinden schon fahren. Du sind 9 Plätze dran, Chauffeur inclus, und voilà. Das ist natürlich auch accessibel für Rollstuhlplätze. Voilà, das ist ganz wichtig zu sagen, also behindertengerecht als noch. Guy Scholtes, der Kollege aus dem Chefrat, ich meine, wir sind DAX darüber angeschwärzt, gehen ob so ein Rufbus. Das war erkannt, das hat eine lange Schwangerschaft gebraucht. Wir haben ein bisschen darüber geschafft, wir lassen durch, ich meine, wir können aber zufrieden damit sein. Ich denke, wir sind viel darüber geschwärzt gehen, zum Beispiel auch ob die Seniorentreffen, also Senioren, die aus der geschwärzt gehen, und ich meine, wir kommen da einer Demand entgegen. Ja, das ist ganz klar, Felix, das ist 100% recht. Oft sind wir von Ederler geschwärzt, die Projekte hast du schon ein paar Mal bisschen auf den Weg gelegt, aber es hat nicht richtig funktioniert. Ich meine, das Lot, die Schritte, die wir hier gemäht tun, ich meine, das ist die richtige. Die Leute können richtig nutzen, wo sie wollen. Sie feiern von den verschiedenen Destinationen da. Es geht nicht immer bis hier ran um die Kirchturm von der Gemeinde Kielen. Nein, das geht ein bisschen mehr weit. Für einen anderen Firma Spideler, was wichtig ist, was ein Firma war, wir können drin, auch wo sie in Zoll der nächste Supermarkt, den wir haben, war wichtig, mir konnten die Zeit, wie das mit den Bussen war, das nicht tolerieren. Das war nicht vorgesehen, das war auch nicht genehmigt gehen. Der teuerste Weg, den wir zusammen im Chefrat gemäht, ich meine, Felix, das ist der richtige Weg. Der Demand von den Leuten, wo man geantwortet, ich meine, gut geantwortet, dass er flott geführt, gesagt, super aus, das ist schön gemalt von Bausen. Und dem hat viel Arbeit gemäht, für das so zu kriegen, wie mir das gerne gehabt hätten, dass er bei Wunsch für das so geschehen ist. Und ich meine, die Leute können mehr wie zufrieden sein mit dem Angebot, was sie kriegen. Ja, das bei so möchte bisschen gewusst, wenn ihr so wollt. Ich will da als Damen aus dem Service Relation Publique, also aus dem Kommunikationsservice mal groß Merci sagen. Sie haben das heute am Anfang so gezeichnet, sind das Blattbrüch den Lettrasch Nico Reding huet du realisiert. An du hummer dat op een Dëmmibus gepecht fir so ze soen Laurent Chandler lo muss so en Gestioun vun dem ganzen dat lief lo bei ich. Dat Dicht Leiit, die lo die Telefonsnummer, dat en ganz flott Telefonsnummer iwwerings eng 8282 verhält sich exzellent. Gestioun lief bei ich, dat Leiit truft bei J an Zentrale. Ich mir eng Rufzentral zu Keespel, wo man verschiedene Gemengen zu beschaffen. mir höfe natürlich solche Nummer op, aber die muss so das für den Cabus und dann wisst mir automatisch wie man dazu schustern sollen. Den Service von Eis erst von Moes 7 bis 6 aus dem disponibel für Kommandoten zu machen. Und am Laufe von der 1 Stunde Maximum für 1 Stunde zu machen. Wir sind kein Taxibetrieb, wir sind schon ein Service, den muss mit anderen Leuten auch kombiniert können Kursen machen, das rentabel ist, wird Gemeng auch. Und so lebt bei Käse beim Hünden an Hauptzentral, da lebt alles auf. Also sollen sie schon eng Zeit fir Drnnen eng Stunde am beste fir Drnnen Zeitullen oder eng Stunde errechnen, bis dass der Bus dann do hast. Kann vielleicht bis nächster kommen mir trotzdem also net direkt fir op Minute. Mit trotzdem mir sind gespannt, wie dat ganz lebt. 8282 als Nummer. Den do Flyer, ich weiß nicht, den noch enke richtig, den war auch lo am Boot, den können doch enker an Erbotten alle Guchten dran. Und dann gesieht der Cabus vom 1. Juni und immer voren holten, so dass wieder dat fand. Wir machen no Summer kleine Bilder und gucken mal, ob man
der Matfirfuhr mit gimmel davon heraus, dass man der Matfirfuhren aufgrund von der großer Demand, die man an Lef und de letzten Meter Jahren immer kruten, so dass der Titan eng Success-Story wert gehen. Merci die Herren, dass der Aldruden bedeligt wären. Merci auch, wie gesagt, einkreisen Damen, dass die Flotte Lettrasch gemacht und der Bus wird opfallen, und der wird auch Sektion sind davon überzeugt.